Yo, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Paskalationskanal. Ihr wisst Bescheid. Wir reagieren auf die neue Single von Jam Orange Hill featuring G-Mac. Und ja, wir gehen einfach mal reingucken, was er hier gemacht hat. Ich kenne ihn auch überhaupt nicht. Ja, wir gehen rein. Yo, welcome to Kingston, Jamaica. Street lover Anna, yeah? From Kingston to Germany. G-Mark City Lock representing. Big up one and all. Big up all the Reggae fans, the Hip Hop fans, the German. Er grüßt erstmal alle hier so, stellt sich vor und so. Ist auf jeden Fall ganz cool gemacht, so für viele Leute. Bin ich anscheinend nicht der Einzige, der mit ihm vielleicht nicht so viel anfangen kann, was Deutschrap angeht. Aber bei mir ist sowieso so, ich höre am allerliebsten Deutschrap so, so komplett so. Also ich bin jetzt nicht der allergrößte Fan so von Ami-Feature oder nicht Ami-Feature, sondern allgemein so, weil ich es halt da nicht so komplett verstehe und kann es nicht so komplett mit abgehen. Wisst ihr, was ich meine? Aber für ihn ist es bestimmt ein geiles Gefühl, mit ihm einen Song gemacht zu haben. Da gibt es bestimmt eine coole Geschichte so zu. Er hat ihn wahrscheinlich auch komplett gefeiert, könnte ich mir halt vorstellen. Rap-Fans, straight love and blessings, yeah? So, yo, I show you something. This is Kingston, Jamaica. So, Rastafari, so watch out. One love, love from the heart, you know? Control the thoughts, control the. Ja, okay, haben sie anscheinend das Video in Jamaika gedreht. Auch sehr nice, Alter. Das ist an der Stelle. Graues Video natürlich, wie immer bei Jam. Feier ich. Control your words, you know? Align all three with positive energies, you know what I mean? Es wurde war zum ersten Mal im Jamaika-Film. Fahr mit Gregory von Negrin nach Orange Hill. Ich pass nicht. Schöner Beat, Alter. Hat einen geilen Bass. Feier ich schon mal so den Einstieg. Können wir nochmal zurückgehen hier. Aber jetzt ist die Rede anscheinend vorbei und jetzt gucken wir uns den Song an. Im Jamaika-Film. Fahr mit Gregory von Negrin nach Orange Hill. Ich pass nicht ins Bild. 1000 Grad am Jerk Chicken Grill. Zum ersten Mal auf ner Plantage. Der Farmer heißt Russell Elijah. Ja, nice, Alter. Erzählt hier wohl von seinen Erlebnissen auf Jamaika, Alter. Ja, ist nice, Alter, darüber einen Song zu machen. Musst du auch erstmal machen. Viele würden wahrscheinlich nach Jamaika fahren, einfach die Zeit genießen, so. Warum soll ich da einen Song machen, so, weißt du? Ja, ich passe nicht ins Bild. Ist ja dieses typische Jam-mäßige, die Musik, die er halt macht, so. Diese. Ich muss mal abwarten, wie ich den Song finde. Aber, ja, wir machen erstmal weiter. Er sagt, er macht das beste Ganja, Indica Kush. Ich sag hi, er sagt ja, Mann. Cruisen im Jeep, nur aus Blech, Digga. Über holprige Streets Richtung Black River. Kein Zeit. Ja, Jam bringt das nice rüber irgendwie. Was soll ich machen? Ich kann mich damit jetzt nicht so identifizieren, was dieses Jamaika-Ding und so angeht. Aber, Digga, sonst rappt er das natürlich gut. Beat ist geil. Kopfnicker-Beat natürlich wieder am Start, wie man es halt von Jam kennt, ne? Ja, wir gehen nochmal ein Stück zurück hier. Ich sag hi, er sagt ja, Mann. Cruisen im Jeep, nur aus Blech, Digga. Über holprige Streets Richtung Black River. Kein Zeitdruck, doch zu viel Eindruck. Wechsel. Kein Zeitdruck, aber zu viel Leindruck. Geile Zeile, Alter. Feier ich auf jeden Fall. Sorry, dass ich so auf Pause drücke, aber musste mal sein jetzt. war zwischen Schönheit und Armut. Dancehall überm Drahtseil. Sucht das Glück, wo man drückt für ne Mahlzeit. Unsere Wahrheit passt hier nicht ins Bild. Ich war da, Digga. 1000 Grad, Orange Chill. Auch nochmal hier eine nice Abschlusszeile. Gehen wir noch ein Stück zurück, Leute. Drückt für ne Mahlzeit. Unsere Wahrheit passt hier nicht ins Bild. Ich war da, Digga. 1000 Grad, Orange Chill. Unsere Wahrheit passt hier nicht ins Bild. Ja, die Wahrheit wollt ihr doch gar nicht sehen, so mäßig. Ja, feier ich. Kann man, ich muss aber auch sagen, dass seine letzten Songs mir besser gefallen haben, so als dieser. Ich muss nochmal bei G-Make abwarten und die Hook jetzt nochmal. Aber Hamsterrad und wie hieß das noch? Immer Rapper. Da waren zig Songs, die ich so geil fand. Ich fand eigentlich noch nie einen Song von Jam schlecht oder so, ne? Ohne Scheiß. Ich finde den auch nicht schlecht so. Bisschen, aber es ist jetzt auch nicht so, dass es mich so vom Hocker haut, wie es sonst der Fall ist, ne? Bin ich ganz ehrlich. Dance for the sunlight. Yeah, I'm blessed by the schemes and the beach and the river.
different now. I am blessed to be living in paradise. Die Hook hat auf jeden Fall eine sehr chillige Atmosphäre irgendwie, so ich verstehe halt nichts davon, ne? Habe ich ja vorhin schon erklärt. Deswegen, das ist ja der Grund, warum ich halt Deutschrap mit Deutschrap am besten finde, weil dann verstehst du halt alles und kannst auch mitrappen, mitflexen, so, du weißt so, ja, aber sonst, Digga, ist das nice. Aber selbst wenn er in so einem geilen Ort ist wie Jamaika, ne, Palmen, diese Filme, trotzdem ist das Video grau nicht auf schön, aber er bleibt trotzdem Street, Alter. Feier ich komplett. The first eye is the almighty eye that I could see with, the eye within my heart. Das ist Ja. Ja, und dann schreibt mal in die Kommentare, ob dieser G-Mac, ist der krass, also ist der richtig am Start? Ich habe gar keine Ahnung, echt, schreibt mal in die Kommentare. Anscheinend macht Jam hier noch ein Part. Wusste ich gar nicht, Alter, ich habe jetzt mit gerechnet, dass ein Part von ihm kommt. Nice. Untergänge wie gemalt, hängen im Dschungel und hör zu, was der Rastafari sagt, ey. One love, one blood, brother, ja, man. Hier wär ich gerne mit meinem Vater. Hier wäre ich gerne mit meinem Vater. Ich kenne jetzt Jams Story nicht. Sein Vater ist da eine besondere Geschichte. Schreibt mal in die Kommentare. Im Dschungel und hör zu, was der Rastafari sagt, ey. One love, one blood, brother, ja, man. Hier wär ich gerne mit meinem Vater. Ich brösel Weed wie ein Raster. Guck, ich flieg wie ein Raster. Ein Stück Kies, blaue Wasser, ey. Ja, ist nice. Der zweite, von dem zweiten Part gefällt es mir auf jeden Fall schon besser hier, der Einstieg, wie beim ersten. Ja, Hook fand ich sehr chillig, habe ich schon gesagt. Hätte ich nicht gedacht, dass ich das so gut finde. Ja, wir hören mal weiter. Du kiesst blaue Wasser. Gregory ist Reggae-Fan. Pumpen alle, Madison kennt Gentleman. Weiter durch gefickte Gassen, über Stock und Stein, wo sich keine Touris blicken lassen, keine Linken. Weiter durch gefickte Gassen, wo sich keine Touris blicken lassen. Ich weiß, ich habe da noch was zwischen ausgelassen. Aber nice Stelle hier auf jeden Fall. Video finde ich sehr geil gemacht. Ja, ist ein, gefällt mir gut. So gut, sage ich jetzt mal. Aber dieses komplette, ich tue jetzt komplett ausrastenmäßig, neuer Jam-Song, so. Das gewisse Etwas, das fehlt mir so ein bisschen noch. Wachsen, obwohl Menschen keine Kohle haben, sind die Herzen dieser Menschen größer als der Ozean. Haben wir nochmal zurück, auch eine ganz, ganz geile Zeile. Muss ich keine Touris blicken lassen, keine Linken wachsen, obwohl Menschen keine Kohle haben, sind die Herzen dieser Menschen größer als der Ozean. Obwohl die Menschen hier keine Kohle haben, sind die Herzen hier größer als die, als ein Ozean. Ganz geile Zeile. Wahrscheinlich, die sind halt Geld und solche Sachen. Also ich kann mir das vorstellen, ich kann es natürlich nicht wissen. So, ich habe ab sowas noch nicht erlebt, wie Jeremy jetzt zum Beispiel, wo er jetzt hier war. Geld und diese ganzen Sachen, die verderben halt einen komplett, ne? Auch diese Randgruppen so mit, der zeigt sich mit irgendwelchen Klamotten oder mit, er hat ein iPhone oder er hat das oder das und dass ich das, mit denen rede ich gar nicht erst so, weil er sich für was Besseres hält, weil der vielleicht mit irgendwelchen normalen Klamotten rumläuft und er jetzt mit irgendwelchen Gucci-Klamotten rumläuft oder was weiß ich nicht alles so, weißt du, das gibt's da halt alles nicht und, das, feiere ich auf jeden Fall extrem, die Zeile. Du bist die Perle der Karibik. Pass bei mir ins Bild. Ich hatte nie mehr dieses Feeling. Doch ich war da, Digga. 1000 Grad Orange Shit. Nice Message auf jeden Fall bei dem ganzen Song. Feier ich komplett, dass er das gemacht hat. Auch, dass er da ein Video gedreht hat. Sehr stark. Hören wir uns nochmal die Hook an. Die Hook ist anders chillig, Digga. Feier ich mehr, als ich gedacht hätte, ohne Scheiß. Schreibt mal gerne in die Kommentare, was ihr von der Hook haltet, wie ihr es, wie findet ihr den Jam-Song in Gegensatz zu seinen letzten Songs und so weiter. Einfach in die Kommentare zu ballern. Thank you.
Ja, gefällt mir gut, Alter. Gerade die Hook hat mich sehr, sehr positiv überrascht. Ohne Scheiße, Leute, ich komme gar nicht drauf klar gerade. Und nur mal gucken. Ah, hier werden noch die Credits verteilt, so wer sich für diese Sachen interessiert. Ja. Ich warte immer darauf, so ein bisschen, dass so Ankündigung von EP oder Album oder sowas kommt. Aber kommt nie. Ihr wisst doch, die Rapper hauen leider nur noch Singles raus. Aber ich denke, da wird auch dieses Jahr was kommen. Hoffe ich zumindest mal. Ja, was gibt's sonst noch zu sagen? Grüße gehen natürlich an Jam raus, falls du das Video siehst. Und ja, an G-Mac natürlich auch. Ja, und sonst schreibt mir eure Meinung natürlich gerne in die Kommentare. Und ja, wenn du Raps so feiert wie ich, abonniert doch meinen Kanal. Ich bin raus, meine Freunde.